Boston Bells Villain von L.J. Shen Es lesen Julia von Tettenborn und Luis Friedemann Thiele Liebe Hörerinnen, dieses Hörbuch enthält potenziell triggernde Inhalte. Falls ihr denkt, ihr könntet betroffen sein, findet ihr unter lübbe.de slash bostonbellsvillain eine Triggerwarnung. Achtung, diese enthält Spoiler für das gesamte Hörbuch. Wir wünschen uns für euch alle das bestmögliche Hörerlebnis. Euer Lyx Verlag Für Corrie und Lana Das tränende Herz ist eine pink-weiße Blume, deren Blüte eine erstaunliche Ähnlichkeit mit der üblichen Herzform hat. Sie wird auch als Herzblume oder im Englischen als Dame im Bad bezeichnet. Die Blume ist als giftig bekannt, wenn man sie berührt, und als tödlich, wenn man sie isst. Und wie die mythologische Göttin Persephone, hat auch sie ihren großen Auftritt im Frühling. Prolog Persephone Meine Liebesgeschichte begann mit einem Tod. Mit dem Geräusch, mit dem meine Seele auf einem Hospizfußboden zerbrach wie feines Porzellan. Und mit Tante Tilda, die in ihrem Krankenbett dahin siechte, während ihr Atem rasselte wie Pennys in einer leeren Dose. Ich tränkte ihr Krankenhaushemd mit Tränen und klammerte den Stoff mit meinen kleinen Fäusten und ignorierte Mamas Bitten, von ihrer Krankenschwester herunterzukommen. Bitte verlass mich nicht, Tante, bitte, schluchzte ich. Der Krebs hatte sich bis zu ihrer Lunge, ihrer Leber und den Nieren ausgebreitet und machte meiner Tante das Atmen zur Qual. In den letzten Wochen hatte sie im Sitzen geschlafen und immer wieder das Bewusstsein verloren. Mit zwölf war der Tod eine abstrakte Vorstellung für mich. Real, aber dennoch fremd und weit weg. Etwas, das in anderen Familien, bei anderen Leuten vorkam. Doch nun verstand ich, was damit gemeint war. Tante Tilda würde mich nie wieder in die Arme nehmen und auf mir herumspielen, als wäre ich eine Gitarre. Sie würde Belle und mich nie wieder mit Gefrierbeuteln voller Apfelstücke und Erdbeeren von der Schule abholen, wenn unsere Eltern länger arbeiten mussten. Sie würde mir nie wieder die Haare flechten und mir dabei sagen von griechischen Göttern und dreiköpfigen Monstern erzählen. Meine Tante schob mir ein paar blonde Locken hinters Ohr. Ihre Augen glänzten auf so unnatürliche Weise, dass die Krankheit beinahe greifbar war. Verlassen, stieß sie hervor. Meine Güte, das ist ein großes Wort. Das würde ich nie tun, Percy. Tod oder lebendig oder irgendwas dazwischen. Ich werde immer für dich da sein. Aber wie? Ich zupfte an ihrem Hemd, klammerte mich an ihr Versprechen. Woher soll ich wissen, dass du wirklich da bist, wenn ich dich nicht mehr sehen kann? Schau nach oben, du dummes Gänzchen. Der Himmel wird uns immer gehören. Da treffen wir uns, zwischen den Sonnenstrahlen und den Wolken. An heißen, stickigen Sommertagen lagen Tante Tilda und ich gern am Ufer des Charles und betrachteten die Wolken. Sie kamen und gingen wie Reisende in einem Bahnhof. Zuerst zählten wir sie. Dann suchten wir uns die aus, die besonders lustig aussahen oder besonders flauschig waren. Erst dann gaben wir ihnen Namen. Mrs. und Mr. Claudia und Claude Cloughton. Misty und Smokey Frost. Tante Tilda glaubte an Magie und Wunder. Und ich? Nun, ich glaubte an Tante Tilda. Während meine ältere Schwester Emma Bell hinter Eichhörnchen herjagte, mit den Jungs Fußball spielte und auf Bäume kletterte, bewunderten Tante Tilda und ich den Himmel. Wirst du mir ein Zeichen geben, fragte ich drängend, dass du dort im Himmel bist. Wirst du einen Blitz schicken oder regen? Ah, ich weiß. Vielleicht kann eine Taube auf mich kacken. Mama legte mir eine Hand auf die Schulter. Meine Schwester Bell hätte mich aufgefordert, eine Beruhigungspille zu nehmen, und zwar schnell. Lass uns ein Zeichen vereinbaren, schlug meine Tante vor und lachte atemlos. Wie du weißt, sind Wolken zuverlässiger als Sternschnuppen. Sie sind immer da, aber trotzdem magisch. Wenn die Zeit kommt und du groß geworden bist, kannst du mich um etwas bitten, das du dir wünschst. Von Herzen wünschst, wenn du eine einzelne Wolke am Himmel siehst. Ich werde dir deinen Wunsch erfüllen. Dann weißt du, dass ich auf dich aufpasse. Aber du hast nur einen Wunsch frei, Persephone. Also pass gut auf, was du dir wünschst. Aber eins verspreche ich dir, was es auch ist, ich werde dir den Wunsch erfüllen. Ich hatte den Wolkenwunsch elf Jahre mit mir herumgetragen, wie ein kostbares Erbstück. Ich hatte ihn nicht eingelöst, als meine Noten absackten. Auch nicht, als Elliot Fraser mir im zweiten Studienjahr einen anzüglichen Spitznamen gab, der bis zum Ende des Studiums an mir hängen blieb. Nicht einmal, als Dad seinen Job verlor und ein Besuch bei McDonalds und heißes Wasser ein seltener Luxus wurden. Aber am Ende vergeudete ich den Wolkenwunsch in einem einzigen unbedachten Moment. Für ein zum Scheitern verurteiltes Anliegen, eine dumme Schwammerei, eine unerwiderte Liebe. Für den Mann, den alle Medien in Amerika nur den Schurken nannten. Für Killian Fitzpatrick Drei Jahre zuvor An dem Tag, an dem meine beste Freundin Sailor vor den Traualtar treten wollte, war ich schon am Vormittag betrunken. Normalerweise trank ich nur zum Spaß und nur so viel, wie ich verantworten konnte. Gerade so viel, dass ich ein bisschen lauter sprach und lachte, dass ich tanzte, als würde mir niemand zuschauen. Aber ich rief immer noch ein Taxi, bewahrte meine Freundin davor, mit schlechten neuen Freunden abzuziehen und gestattete niemandem in meiner Umgebung, sich ein Tattoo stechen zu lassen, das er am nächsten Morgen bereuen würde. Doch diesmal war es anders. Diesmal war ich voll wie eine Haubitze. Die Art von Besoffen, bei der man am Ende mit einem Tropf im Arm im Krankenhaus landet oder mit einem ungewollten Baby oder einer Vorstrafe dasteht. Es gab verschiedene Gründe dafür und ich hätte sie alle aufgezählt, wäre ich noch imstande gewesen, klar zu denken. Das Problem war, dass ich mir den schlechtesten Tag des Jahres ausgesucht hatte, um mich so gehen zu lassen. Denn ich war Brautjungfer. Ein 23 Jahre altes, Tusch- und Trommelwirbel bitte, Blumenmädchen. War es schlecht, ein Blumenmädchen zu sein? Nein, gar nicht. Es war eine Ehre. Na gut, es war ein bisschen peinlich. Und mit ein bisschen peinlich meine ich furchtbar demütigend. Aber ein Nein kam nicht in Frage. Schließlich war ich Persephone. Die unbekümmerte, ausgeglichene, zu allem bereite Freundin. Diejenige, die für Eintracht sorgte und alle stehen und liegen ließ, wenn jemand Hilfe brauchte. Erschling, die heute Sailors Schwägerin werden würde, hatte die Aufgabe, sich um die zweieinhalb Meter lange Schleppe à la Pippa Middleton zu kümmern. Und meine Schwester Emma Bell war für die Ringe zuständig. Thorn Crown Chapel war eine vornehme Adresse für Hochzeitsfeierlichkeiten an der Küste von Massachusetts. Das mittelalterliche Schloss, das über eine Klippe aufragte, hatte 20 Hektar voller altertümlicher Architektur vorzuweisen. Aus Frankreich importierten Kalkstein, schön angelegte Gärten und den ungehinderten Blick aufs Meer. In der in hell beige gehaltenen Hochzeitssuite gab es eine Badewanne mit Clownfüßen, eine Terrasse und vier vollbestückte Schminktische. Die Kosten für die üppige Hochzeit übernahm der Bräutigam, Hunter Fitzpatricks Familie. Sailor heiratete sich nach oben und stieg die Gesellschaftsleiter hinauf. Die Fitzpatricks konnten sich mit den Rockefellers, den Kennedys und den Murdochs messen. Sie waren reich, mächtig, angesehen und hatten, das erzählte man sich zumindest, genug Leichen im Keller, um einen eigenen Friedhof aufzumachen. Es war verrückt, sich vorzustellen, dass das Mädchen, mit dem ich als Kind Himmel und Hölle gespielt und dem ich den Pony geschnitten hatte, in weniger als einer Stunde eine amerikanische Prinzessin sein würde. Und noch verrückter war, dass genau dieses Mädchen mir den Mann vorgestellt hatte, der inzwischen neunzig Jahre alt war. Und das war, dass das Mädchen, mit dem ich als Kind Himmel und Hölle gespielt habe. Und das war, dass das Mädchen, mit dem ich als Kind Himmel und Hölle gespielt habe. Und das war, dass das Mädchen, mit dem ich als Kind Himmel und Hölle gespielt habe. Und das war, dass das Mädchen, mit dem ich als Kind Himmel und Hölle gespielt habe.